So, jetzt stellt sich grad die Frage, sind die Bummschaft Krawalaus oder erscht, wenn ich losleg? Haben die eine Vorahnung? Nee, oder? Okay, Freunde. Muss ich dir echt die Regeln erklären? Die Regeln? Aber du weißt, was du tust. Die lernst gleich. Pass auf, Granaten vier. Da auch voll. Da voll. Also aufgestellt bin ich gut. Wo ist der Depp? Da vorn. Oh, verdammt. Aber da drin? Und wie gehen wir da rein mit den Waffen? Weit genug. Keine Waffen. Los, Arme hoch. Ach so, er kennt sich aus. War Verbündeter. Also, Chef. Jetzt gibt's Saures. Na los, Mann, komm rein und trink einen Schluck. Wo steckst du denn, Mann? Es ist genug da. Also, hier wieder. Was möcht er? Einfach umlegen. Arturo. Arturo. Schluss damit. Im Schlaf versunken. Mein Ruf gesteigert. Mein Negativruf. Möchtest du wieder? Hier ist Ruben. Ich hatte Sie gewarnt, dass ich mich melden würde. Wir sind jetzt am Flughafen. Sie halten alle Journalisten gefangen. Sie sagen, sie wollen uns ausweisen oder Schlimmeres. Bitte, könnten Sie herkommen? Ich bitte Sie nur ungern, aber mir gehen die Optionen aus. Dem gehen die Optionen aus. Mir gleich. Wenn ich aussiege. Also, Burm, jetzt wird gleich grässlich. Ich geh lieber. Ich bin da. Weiß aber, ich komm gar nicht. Scheiße. Ich soll mich Schleim aussehen. Mach nix hinter. Aber einer muss wohl. Oh, Freunde. Der war auf die Fersen. Mit behaupten. Das ist aber hurtig. Hey, gegen alle bin ich chancenlos. Verfolgen mich die? Nicht, oder? Sicher entkommen, Gott sei Dank. Und in der richtigen Richtung sind wir praktisch. Denn wir wollten ja da oben, also zum Flugfeld natürlich. Aber da kommt mir das schnell wieder dazwischen. Du hast doch keine Ahnung von Tja, ich hab einen Freund, der sich auskennt. Der sagt, er hat alle Frauen gebumst, die bei ihm Urlaub gemacht haben. Sogar Sogar die aus Litauen. Er meint, die vielen wilden Tiere in der Nähe machen die Weiber geil und wecken ihre animalische Sexualität. Scheint ja ein richtiger Verhaltensforscher zu sein, dein Kumpel. Wer sülzt do rum? Der sülzt nimmer. Ich bin getroffen! Mensch, halt die Schnauze. Gejammer doch. Du, geh, ich bin nix auf, doch. Wir müssen ihnen helfen. Ich hab nix. Du bleibst am Linke. Ich glaab, der Vorteil von einem anderen Sniper war, dass die mit einem Schuss fallen. Die Kugel leih ich mir aus. Bring ich wieder, wenn ich zurück bin. So, dann sagen, auf zum Airfield. Weit is ja nix. So, dann mal sagen, diesmal wird ein bissel bleihaltiger. Das letzte Mal war nix los. Und es wehte der Wind des Todes. Alter Frankie auf Draht. Is hier, der Macker. Also die haben wir noch verloren. Oh, Scheiße. Was ist das Ding? Der Mörser. Scheiße, gegen wen kämpfen die denn? Kein Plan. Wo sitzt der Mörser? Der war der Typ mit dem großen Ballermann. Der zeigt mir, wie er ballern kann. Also jetzt kenn ich mich aus. Da wird fleißig gemörsert. Zu meinem Leid. Ja, pass auf, andere Taktik. Jetzt knipst du erst mal den da vorn weg. Der steckt mer in Brand. Dann springen sie. Eventuell. Wer springt? Wer mörsert? Kein Schwanz. Der Mörser soll rumspringen. Das sieht man besser. Jetzt ist keine Sau mehr da. Ich glaub, ein schlechter Scherz. Da war der große Ballermann, gell? Seid ihr da drin? Banditen Mörser, Jules. Komm, du Depp. So, was sagt nicht? Weiter mal. Ja, das kleine Feuer hat ein bissel aufgescheucht. War das da hinten Mörser? Gib mal Ruhe. Das Rumgeballer do. So, zeigt euch. Bei mir. Nicht einer von da kommt. Das haben wir noch. Wenn er die Kugeln schon wieder notliegen. Diamanten haben die gar nicht gehabt, gell? Ich träum nicht so ganz, gell? Mittendrin kommt wieder Granaten geflogen. Hier drüben? Wo drüben? Toll. Wo ist denn drüben? Da vorn. Hallihallo. Ah, da ist er schon. Treibt das da drin? Dass Sie hier sind. Ich kann nicht glauben, was hier geschieht. Okay, das stimmt nicht. Journalisten werden immer ausgewiesen, wenn das Militär den Bürgern schweren Schaden zufügen will. Alles ist möglich. Dieser Krieg kommt in seine finale Phase. Wir werden uns nicht wiedersehen, deshalb werde ich Sie für Ihre Hilfe bezahlen. Ich habe nur eins anzubieten. Also Kumpel, uns auch wieder gleich. Blink ich nicht. Die APR und die UFLL haben zwar einen Waffenstillstand ausgerufen, aber das sind schlechte Neuigkeiten für uns alle. Sie haben sich vereint und als Erstes werden sie den Aufstand niederschlagen, der in diesem Moment im alten Gefängnis stattfindet. Dafür ist der Schakal verantwortlich. Da bin ich mir sicher. Man muss sich für eine Seite entscheiden. Es gibt keine Außenstehenden mehr. Das gilt auch für mich. Sie sagten, wir dürfen ausreisen, aber ich bleibe hier. So oder so ist das hier mein letzter Krieg. Ich bin Afrikaner. Das ist meine Heimat. Ich muss was tun. Das hier ist für meine Frau Michaela und meine kleine Tochter. Bitte sorgen Sie dafür, dass Sie es erhalten, wenn mir etwas zustößt. Die Adresse steht auf der Innenseite. Er muss was tun. Versuchen Sie, den Schakal zu finden und passen Sie auf. Und das war die ganze Mission. Den Ruf gesteigert. 100 Mächte. Zum Gefängnis. Aha. Und das befindet sich natürlich da drunten. Scheiße. Und ich bin ja da rechts irgendwo. Im Flugfeld. Die brauchen wir nicht. Die hängen da rum. Geht denen gut? Ein bisschen, oder? Wobei, da pisst einer. Kann nicht so gut sein. Also im Großen und Ganzen war die Mission gar nicht so schlimm, oder? Hätte ich mir schlimmer vorgestellt. Du, gell? Maul halten. Der wird mir noch irgendwo flüstern. Scheiße, ich kann gerne die Pause machen. Aber es frohlockt das Gefängnis. Wir wollen doch hinten raus. Können wir nicht fliegen, oder wie? geahnt, oder? Wart emal. Ich hab doch geahnt, dass da eins gibt. Ein Steinchen. Nummer 94. Meine Schätzung war, dass ich 100 zusammekrieg. 94 hab ich. Das hab ich wieder auf. Toll, Granatensicher. Das heißt, Umweg. Wenn mir grad die Fieß vor. Der Schakal. Gibt es das große Aufeinandertreffen, oder wie? Wenn mir recht sei. Und der rumpelte zum Gefängnis. Er ging direkt dorthin und ging nicht mehr los. So, wir vorbei. Scheiße. So schnell waren wir nicht. Also die Patrouillen sind ein bissel garlästig. Und was sagt jetzt? Nix mehr, oder? Pappenheimer. Jetzt hat er sich hineingerennt. Aber mit dem Granatenwerfer im Gepäck, ha? Zum Gefängnis rauf. Da jemand daheim? Scheiße mehr. Ladies, raus da. Aus dem Loch. Ich glaub, da ist keiner daheim. Oder sie trauen sich nicht. Oh. Das war der Wartburg. Kann nix dafür, gell? Der hat mir wohl den Mund aufgesprungen. Ein Standl? Wo ist der? Da drum. Nummer 95. Toll, das Gute ist, die kommen nicht rauf. Scheiß auf den. Man muss mich noch helfen. An Waffen hab ich so gut wie alles freigeschaltet. Wer parkt da? Ah ja, der da draußen. Hey, Kumpel. Hab ich den versenkt? Schon, oder? Versenkt und zugenat. hinner. Kummi da ummi mit dem Ding, mit dem Boot? Net, gell? Ja, Boot bringt nix. Ja, du Depp. Ich bin jetzt hergefahren. Das ist irgendwie ein Damischer. Brennt er? Brennt. Der musste brennen. Das war sein Schicksal. Mir brennen aa gleich. Komm, hast du doch. Es hagelt. Im Gebälk. Aber war das gut? Für mich schon, oder? Für ihn net. Und es traf ihn der Herzinfarkt. Moment, die Kiste holt immer. Ja gut, bei den ganzen Bladel im Motor kann die Kiste nimmer gehen. Aber der Mechatroniker wie ich, der kann das. So, weiter geht's. Wir stürmen das Gefängnis. So, da muss ich jetzt. Da links rein, oder? Ja, die so. Mona, bin zurück. War schon mal da. Kenn mich ein bissel aus da. Also Schakal, jetzt woat, dass ich da bin. Wer ist das? Und da, da drüben ist er. Das war irgendein Granat, der nicht angekommen ist.